Yo! Und da sind wir wieder. G-Bounce. Ist abgehoben. Harald, bist du auch abgehoben? Ich bin voll der Astronaut, Digga. Kannst du dir gar nicht vorstellen. Glaube ich irgendwie gar nicht recht. Ja, ich bin wirklich gemacht fürs Weltall. Ja, jetzt sehen wir da natürlich unsere Speicherpunkte, die wir uns reingezogen haben. Da so Fragezeichen, überall. Und ich meine, das ist jetzt einfach eine Insel, eine kleine Insel auf dem Planet. Und da hat es so jene Sachen zum Holen. Und auf der nächsten Insel ist es nochmal so viel. Und dann, weißt du, ich meine, das ist ja, hä? Das ist mich eigentlich verarschen. Boss-Level, hä? Dubi, habe ich mir geholt. Gerade mal schnell speichern. Gui-Evi-Wälder. Habe ich gefunden. Wälder? Aha. Aber lohnt sich denn das eigentlich immer, aussteigen und wieder zu fliegen? Das habe ich mich auch schon gefragt. Du musst einfach ein bisschen Plutonium mitnehmen. Plutonium. Dass ich wieder kann starten und so. Das ist ja nur die Startdüse, ja. Oh, da hat's ja noch Zeug. Ich lalli. Kohlenstoff. Arelo haben wir entdeckt. Wirklich, ich lande dort, wo ich schon mal war bin. Wie gibt's das noch? Und da hat's noch Thamium. Aber ist ja natürlich voll mein Inventar. Gottverdammt. Da. Chill, Digga. Oh, ciao, weg mit dir. Die nehmen Thamium mit. Das brauchen wir ja, hat's geheißen. Thamium findest du aber im Fall, eben, wenn du fliegst, findest du Thamium überall. Bauplan für Impulsdüse. Bereits bekannt. Ja, genau, das wollte ich ja mal noch schauen. Da Upgrade-Shit und so. Hä? Kann ich denn da mein Raumschiff? Mikrodichtes Gewebe. Leitfähiges wird in der gesamten Galaxie für Exo-Anzug und ja. Ja, und was mache ich denn jetzt mit dem? Also das muss ich ja nicht herstellen jetzt, oder? Überbrückungschip. Geht zum Hacken von Systemen. Mit Hilfe dieses einmal einsetzbaren Geräts kann man sich Zugriff auf verschlüsselte Terminals und Anlagen verschaffen. Um Landefeldanlagen in Alien-Außenposten zu kapern, möglicherweise illegal. Was? Ich habe so irgendein Ding an. Ein Überbrückungschip. Wahrscheinlich komme ich mit denen irgendwo rein, weißt du, in so Türen, wo du nicht reinkommst eigentlich. Das mit dem Überbrückungschip kannst du so Signalding auslösen und so. Das weiss ich zumindest. Was für Signalding? Was ist ein Signalding? Ja, wenn du damit irgendwo so eine Ebene oder irgendetwas entdeckst, oder? Aha. Dann hat's doch auch so ein Ding, wo, also ich glaube auch nicht immer, dann hat's so die Camps, oder? Und dort hat's auch so eine Art einen Strahl, der in die Luft zeigt. Und wenn du so einen siehst, dann gehst du dort hin und dann, wenn du ihn so willst aktivieren, dann sagt's dir aber ja, du müsstest eben so einen Überbrückungschip, habe ich gemeint, oder wie er heisst. Warte, ich schau schnell, ob wir vom Gleichen reden. Technologie, da kann ich also nichts installieren. Kann ich da Ja, noch einen etwas Überbrückungschip musst du dann machen. Ah ja. Aber der ist chillt, den kannst du irgendwie, den baust du mit Ding. Schau mal das Viech an, was ist das? Liquodare Valsume. Sie. Ist wirklich ein geiler Planet, gefällt mir gut, hat giftige Regen da. Aber gefällt mir gut. Was ist das für ein Scheiß? Jetzt mal im Ernst. Jetzt habe ich, Ich weiss nicht, was du gerade anschaust. Jetzt habe ich auf meinem Multiwerkzeug habe ich da Entschuldigung, Strahlintensivierer Sigma, ja. Bergbaustrahlbegleiteinheit. Der Bergbaustrahllaser wird verstärkt, um die Zerstörung des Terrains zu beschleunigen. Ist ja geil. Funktioniert automatisch nach dem Bau im Multivektor E-Mail-Adresse des Nutzers. Aber jetzt braucht es einfach einen Slot dort, oder? Das ist der Punkt, ja. Das ist ja voll birrenweich. Gut, du findest nachher andere Dinge, die halt mehr Slots haben, weißt du, was ich meine? Andere Kanonen. Naja. Ja gut, das ist ja mal nicht so schlecht, dass das ein bisschen besser oder schneller geht zum Abbauen und so. Das ist ja geil. Was ist das so? Längere Zeiträume rennen. Kohlenstoff. Brauche ich noch ein bisschen Kohlenstoff? Ja gut, aber eben, das ist irgendwie so ein bisschen. Es ist voll mühsam mit diesen wenig Platz, oder? Ja, aber das ist, wahrscheinlich, ich meine, das darf ja nicht zu einfach sein, oder nicht? Ja, natürlich nicht. Aber irgendwie fände ich es gleich geiler, es hat mehr Platz. Komm, du Siech. Boom. Wächterdrohnen aktiviert. Ja, Inventar voll. Inventar voll! Ist alles immer voll. Komm da das Amulett weg. Neutrino-Modul +1. Wo habe ich jetzt wollen hin? Da Oh, habe ich da hat es ein grünes Ausrufezeichen. Oder eben das jetzt von dem zu jenes, ne? Mhm. Da kommen sie, die Kinder des Zorns. Aber ich laufe jetzt einfach mal dort über. Der zeigt mir etwas. Das ist ein geiles Viech. Dort, 1 Minute 40, ja komm. Du, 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 du. Oi. Was bist du? Level Leikovic. 1000. Was bist du? Level 1000. Einfach Antwort gegeben, irgendetwas. Ah, aber du weißt, es ist wahr. Ja. Da kennen wir schon das eigentlich da. Kohlenstoff. Oh, jetzt geht's aber rasant da mit dem Abbauen. Es explodiert ja nur so das Zeug. Komm, wir gehen. Was bist du? Kein Bock mehr, hier mit euch Arschlöchern rumzuhängen. Ganz genau. Ja, was machen wir denn jetzt da? Ich bin immer noch so ein bisschen. Oh, was ist das? Ein Haus! Ich hab was gefunden. Exemplar erforschen. Hautro. Grasland. Wenn ich es richtig gelesen habe. Typ! Hat's noch wieder Zeug? Nix gefunden. Inventar voll. Och, Prallgranaten. Plasmawerfer Begleiteinheit. Keine freien Plätze. Schon mal Chrysonit gefunden. Ja, vorher mal, ja. Wirklich? Ja, ja. Das bräuchte ich. Aber ich habe es dann irgendwie abgeschossen, glaube ich. Und dann ist das Inventar voll gewesen, dann habe ich Platz gemacht fürs Inventar und dann ist es irgendwie nicht mehr rum gewesen. Voll doof. Das ist, glaub ich, weg. Jo, was willst du? Und du bist am Arsch. Wächterdrohnen alarmiert. Dann würde ich aber gehen. Bauplan für Blitzwerfermagazin. Coolio. Oh, da kommen's. Die sind voll lahm, oder? Wer? Ja. Der Wächter, oder? Ja, das ist für mich. Komm, wir gehen rein. Da. Schild wiederherstellen. Sehr geil. Dein Schild steigt. Ja, das ist alles, was da innen los ist. Hallo? Ist das einfach nur das? Dick. Könnt ihr noch? Es ist einfach nur das. Was? Er ist ja lächerlich. Oder hat noch mehr Eingänge und so. Aha. Andere Seite. Aluminium habe ich gefunden. Aluminium? Mhm. Ah, hab ich noch nie gefunden. Ich bin beim Boss. Enzyklopädie lesen. Du hast das Wort für Wahrscheinlichkeit gelernt. Einfach irgend so eine Hütline hat jetzt da so eine Enzyklopädie gehabt. Worte gelernt. Acht Worte. Voll geil. Strahlenfokus Sigma. Ja, da finde ich Sachen. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Ich weiss zwar noch nicht, für was ich es kann brauchen, aber hey. Gut, da sind wir gsi, dort sind wir drin gsi. Ist das der Strahl, wo du gemeint hast, Harald? Ja, das ist der. Da! Überbrückungschip nötig. Komm, das machen wir jetzt mal, oder? Du kannst easy bauen. Wir bauen jetzt mal so einen Überbrückungschip. Aber was, dann hauen wir da mal Gold weg. Oh, haben wir wieder zugemacht. Jetzt bauen wir das in Siech. Nein, was? Plutonium habe ich kein mehr. Hast du noch? Ich habe kein Plutonium mehr, Harald. Oh Mann! Ja, es zeigt sich ja, wenn du scannst. Komm, ich nehme das Raumschiff. Hä? Wieso kann ich das jetzt nicht übernehmen? Ah, das Raumschiff muss aber in der Nähe sein, um es vom Raumschiff zu dir zu nehmen. Ja, Nein! übertun kannst du es, glaube ich, immer, aber holen kannst du es irgendwie Ah nicht. ja, kaputt machen kannst du es da aber, hä? Wie behindert ist denn da so? So. Jetzt machen wir Platz für Plutonium. Wo ist das Plutonium? Wir brauchen Plutonium. Harald. Harald, wir brauchen Plutonium. Sonst hat es immer überall, oder? Und wenn ich mal brauche, ist nichts da. Was ist das? Ja, das ist wirklich Zeug. Jetzt habe ich Bild sogar noch entdeckt. Flora interagieren. Hä? Jetzt passiert? Neu entdeckt. Da. Plutonium, Digga. Ganz geil. Die Absprungkapsel Kapsel will ich auch nicht auslassen. Findest du immer so. Also findest du auch mit Slots für das Inventar. Und was für Absprungkapseln? So Absprungkapseln halt. So Absprungkapseln halt. Ja, wenn du eben die Dinge aktivierst, dann zeigt es dir auch, jetzt kannst du so nach Highlights suchen. Ich weiß nicht, von was Das du redest, teilweise aber so wirklich keine Ahnung. Ja, du siehst dann. So Absprungskapseln. Das ist der schlechteste Erklärer, wirklich. Also, So wir, eine Rettungskapsel, die auf dem Planet liegt. Aber es bringt dir jetzt auch nichts, wenn du beschreibst, wie sie aussieht. Aha. So, jetzt probieren wir das mal aus. Überbrückungschip. Was ist jetzt das? Signalscanner online. Planetare Ortssignale antworten. Wellenlänge für Unterschlupfmarkierungsaufspürung online kennen. Für lokale Übertragungsstation online. Signal für kolonialen Auspost. Markieren. Bitte bevorzugte Destination auswählen. Was machen wir jetzt da? Monolith. Kolonialer Außenposten. Übertragung Unterschlupf. Meinst du, was soll ich da jetzt suchen? Was ist ein Monolith? Schau jetzt mal den Außenposten. Das sind so eine Art, ich würde sagen, halbwegs religiöse Monumente oder so Steine. Dort lernst du ein Wort. Okay. Suche nach uralten außerirdischen Artefakten. Alright. Oh nein, eine gefunden. Tafel. That's it. Das ist das. Ja, dort gehst du jetzt an und dort hat es etwas. Jetzt habe ich auch einen Viking-Dolch, einen Viking oder wie wollen die ausgesprochen werden, die Ich Hunde? weiß es auch nicht, wie sie es wollen haben. Jetzt habe ich kein Eisen mehr. Ist das die Möglichkeit? Uraltes Wissen mehrerer Generationen von Viking-Kriegern entfließt dem Markierungsstein. Wo bist denn du jetzt eigentlich? Was machst denn du eigentlich so? Ja, ich glaube, so eine Art Monolith oder so. Mein Wissen über die Viking wächst. Du hast das Viking-Wort für Stimme gelernt. Ich hätte lieber das gelernt für Schnauze halten. Der hätte dir jetzt um die Ohren gehauen. Easy. Eisen, wir brauchen Eisen. Auf einmal brauchen wir wieder Eisen. Hast du noch? Back to the basics. Wirklich. Aber greift ich manchmal die Sentinels oder die Wächter greift dich manchmal nicht einfach an? Nein, wenn du so ein bisschen zu viel am Looten bist. Ist seit dem Anfang nicht mehr passiert, ne? Aber es hat, glaub, da auch nicht so viel, wo ich bin im Moment. Oh, jetzt kommt er schauen, dass ich alarmiert. Und jetzt kommt er und tschüss, Gott. Ohne Fragen zu stellen. Ja, siehst du jetzt noch? Ja gut, jetzt ist er halt im Arsch. Also, okay, Inventar voll. Inventar voll, ist ja klar. Du bist voll am Arsch! Om. Inventar voll. Ich kann es nicht mehr hören. Oh, ich werde jetzt auch gerade angegriffen. Der Spack. Also, wo ist mein Schiff? Dort hinten. Störefried, 20 Wächter zerstört. Du, da sind wir. Einsteigen, Freunde. So, kann ich jetzt da nochmal schieben schnell. Da müssen wir schieben. Aha, jetzt bin ich ja wieder mit allem voll. Gott verdammt, du. Ja, das. Aber da mal noch aufladen, Du wie magst ist das da? fluchen, ey. Ja, das ist total. Wenn wir da aufladen, Plutonium, geben wir alles aus. Was ist das? Hyperantrieb. Oh, den kannst du nur auf... Oh shit. Den kannst du nur aufladen mit Warpzelle. Wo ist denn die über die Scheiße? Gut, dann haben wir wieder einen Platz. Für irgendeinen Zeich. Dann haben wir da, oh, da haben wir auch wieder Platz. Da können wir uns nochmal so eins bauen da, he? Können wir nachher nochmal etwas reinziehen dort, dann fliegen wir jetzt. Fliegen wir zuerst mal. Oh, ich muss das umkehren, dann sei ich so zum Fliegen. Ankunft. Tafel. Was, dort hast du die Y-Achse umgekehrt, oder was? Nein, aber würde ich gern. Mach ich dann noch. Sind wir da? Sind wir da? Sind wir? Wir sind hier. Punktlandung. Nein, nicht ganz. Ja. Da ist die Tafel. Ziel erreicht. Digga, was ist das für ein Ding da? Ruinen von Riklifife. Ja, ich sprich's extra blöd aus. Oh, hey, Digga, schau, was passiert da. Summt in einem begrenzten sich tief in den Innersten gräbt, mich mit den Stimmen der Korvax Echos erfüllt. Wissen pflastert den Weg zum Verständnis der Wahrscheinlichkeit der Atlassprachen Fragmenten. Die Atlas-Schnittstelle sind ihre Schatten, die Monolithen sind ihre bestreuten Kinder zusammen. Vermitteln sie die Weisheit des Unendlichen, sie müssen verstanden werden. Um Hilfe bei der Sprache bitten. Mein Wissen über die Korvax-Konvergenz wächst. Du hast das Korvax-Wort für Bitte gelernt. Dein Ansehen bei den Korvax hat sich verbessert. Hure geil. Du bist ja So. voll der Ich bin so Korvax-Freunde. Voll der Korvax-Typ. Schau, unten links steht jetzt immer Harry, weil der Planet so heißt. Das ist mir erst jetzt aufgefallen. So geil. Oh nein! Da mal raus. Da habe ich gerade noch etwas gesehen, das kann man auch schauen. Das ist in zu Fußreichweite. Mein Wissen über die Viking wächst. Korvax Du was hast für das hoch Wort gelernt. für Fallen. Trophäe, Babel 17. Ich bin so der Wortjongleur. Hey. Voll der So der Linguist. Babo am Duden. So der Boss vor dem Duden. Oh, Startschubdüse, ja. Mutter. Ja, wie fliege ich? Was finde ich noch? Ich kann jetzt da so ein bisschen rumschauen. Jetzt hat sich irgendwo. Jetzt haben jetzt das Fragezeichen. Dort ist noch das Fragezeichen. Überall Fragezeichen. So viele Fragen. Digga. Es ist so ein bisschen schade, dass da muss aussteigen. Aber da ist nochmal so ein. Ja, da können wir gerade da machen. Komm, machen wir gerade da. Wenn wir schon da sind. Dann müssen wir nicht mehr zurück zum anderen. Ich bin fast im Pilz hineingelandet. Da. Jetzt können wir da nämlich speichern schnell. Gehen wir nachher dort im Pilzwald. Ja. Ist ja gut. Ich hab den Morast entdeckt. Ich bin voll der Entdecker. Voll der Vasco da Gama. Oh. Das Schild wiederherstellen. Ja, kannst du ja mal einen anderen erwähnen, oder? Nicht immer den gleichen Credit. Kannst nicht immer am gleichen Credits geben. Spaziergänger. So, Du bist so der Marco Polo. Ja. Enzy. Da haben wir Wow, mal etwas lernen. Aluminium. Ein Wort für Zeit gelernt. Multiwerkzeugtechnologie analysieren. Neue Technologie entdeckt. Nachladebeschleuniger. Hätte ich sogar die nötigen Zutaten, um das zu kochen. Und da hat es jetzt noch so einen Strahl. Wir strahlen jetzt da noch mal ein bisschen rum. Wir suchen nicht nach Monolithen, sondern wir suchen nach. Was ist denn Übertragung? Kolonialer Außenposten. Juhu. Und dann findest du einfach eine. Also ist es der? Und wie meinst du einen? Ja, weißt du, ich habe jetzt gescannt, oder? Nach kolonialen Außenposten. Es gibt, glaube ich, immer nur einfach einen. Ah ja, eben. So, Aber du wir findest jenstes von diesen Leuchtfeuer, oder? Ich weiss auch nicht. Ja, ich habe jetzt eben auch, ich bin jetzt beim zweiten Ich bin jetzt wirklich schon die ganze Zeit eigentlich Observatorium Seit irgendwie entdeckt. Okay, ich gehe. Wahrscheinlich schon seit der letzten Folge. Ich springe einfach von nur so von Ereignis zu Ereignis, sagen wir mal. Ja, ich mach's nicht Oh, wirklich das anders im Tier Moment. greift mich an. Es war so ein geiler Planet gewesen bis jetzt. Unterschlupf. So, dann haben wir's, dann gehen wir mal das Zeug ab. Ein Ifarionica oknume. Nizza? Erwachsen, weiblich, Räuber, Insektenfresser. Ist so voll der Räuber. Du bist Was voll greift sein, der mich an? Der Harry ist so voll sein Insekt, Mann, nicht. Gell? Ja, wenn die huere Dinge kommen, gell, die Wächter, ich pölze sie jetzt einfach immer gerade ab, ey. Ja, Logo. Die regen nur auf, sonst. Gell. Speichern wir nochmal schnell. Und dann machen wir uns auf den Weg. Typ. Schau mal. Ja, aber ja auch. Also, ich würde sagen, das wär's gewesen von dieser Folge, auf jeden Fall. Jetzt nehmen wir das Licht ab, jetzt gehen wir schlafen. Nein, in der nächsten Folge machen wir uns auf den Weg nach diesem Ort, wo wir jetzt gerade da gescannt haben und so. Oh, jetzt greift mich. Ah nein, jetzt habe ich wieder angegriffen, dabei ist nur meine Lebenserhaltungsenergie im Arsch. So. Ich sag so gern Arsch. Also Arsch fixiert. Du fluchst allgemein sehr gerne. Ja, das habe ich von dir adaptiert. Ja, Mhm. wie jetzt auch so. Meine älteren Let's Plays werden es beweisen. Werden Dann hast du meine mich Aussage kennengelernt. untermauern. Nein, aber ich habe nie geflucht, bis du gekommen bist. Ja, Das ist mal ein Eingeständnis. siehst du jetzt. Also, bis dann, auch dir, macht's gut. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao, ciao.